Auch wenn Lotte nichts davon wusste, dass die Blüte 2 Tage zuvor vom Fuhrwerk des alten Brunnerfranz gefallen war, so spürte sie trotzdem die Unschuld, die aus diesem Fetzen gewachsenen Papieres sprach. Was sie fühlte, war der kühne Widerspruch des Sebnitztales an sich, das zwischen granitener Härte und blühender Sanftmut schwankte.